gedreht. Es ist definitiv San Diego. Es ist San Diego. Hundertprozentig San Diego. Es ist definitiv San Diego. Hundertprozentig San Diego. Halt die Fresse, du Nuttensohn, das ist irrelevant. Zu sagen, Sportsport ist San Diego, ist kein Diss für mich, Mann. Giovanni, ich weiß, du hast Angst vor dem Battle. Doch ich verspreche dir, ich werde deine Angst übertreffen. Um dich zu ficken, muss ich mich jetzt auf dein Level begeben. Hab deine Texte gelesen, mir deine Battles gegeben. Hab von der Scheiße schon ein Tinnitus. Doch was mich am meisten abfuckt, ist, dass ich dich wackes Opfer recherchieren muss. 2011 beginnen Video-Battle-Turnier. Dieses wacke Turnier, das Gio ständig verliert. Beim VBT nicht zu gewinnen ist die heftigste Blamage. Doch du schaffst es grad mal bis zum 64. Finale. Dieser Tamouflage fickte Gio in den Arsch. Du kamst nicht klar darauf und stelltest dann die Videos auf privat. Das macht die Scheiße nicht ungeschehen. Deine Battles sind offline, weil du dich heute für diese peinlichen Runden schämst. Dann machst du wieder eine Qualifikation, in der du jede zweite Silbe wie ein Spastiker betonst. Es fängt doch nicht mal an, du Pussy, geh in Deckung, wenn ich angreife. Scheiße in dem Rap-Turnier. Das heißt Rap-Turnier, du Flachpfeife. Du hast gegen ein paar Versager gekämpft. Wir sind so ultra-wane, ich schiebe mir die Namen zu nennen. Du hattest überwiegend komische Betonungen und Kacktexte. Dann kam das Battle Hackfresse gegen Kampflesbe. Du hast dich angehört wie ein Mädchen auf dem Track. Sogar Asthmatics, diese Lesbe, hat mehr hetero gerappt. Yo, sie hat nicht nur den Battle-Shit verloren. Sie ist, nachdem sie deine Fresse sah, sogar noch lesbischer geworden. Dann fick dich so ein Akne-Fettsack. Du hast jedes Mal verloren, obwohl du dich als Einziger dort angestrengt hast. VBT ist Kissenschlacht. Ich hab die letzten 3 Jahre gewonnen und dabei hab ich nicht mal mitgemacht. Du hast keinen Erfolg, zumindest nicht in diesem Leben. Nicht in diesem Leben. Denn außerhalb vom Battle Rap wird sich niemand deine Mucke geben. Deine Mucke geben. Ich geh weiter meinem Weg, den solche Bastarde und Hurensöhne ebnen. Hurensöhne ebnen. Und ich schwöre dir, ich steche in deine Niere, wenn wir beide uns begegnen. Diesen Bastard Sohn Gio. Ich frag mich, für was du hässt und dich hältst, Bitch. Ich schlachte diesen Bastard Sohn Gio. Ficke dich allein schon aus Respekt vor mir selbst, du Schwanzlöcher. Mir gehört der Thron, du Hurensohn. Du bist ein belangloser Niemand. Mir gehört der Thron, du Hurensohn. Bitches wie dich schlacht ich am Fließband. Dein erstes JBB 2013 war enormer Wackshit. Denn das Zweckheim-Massaker war schon rekordverdächtig. Es gab niemanden, der diese wirren Textzeilen verstand. Denn in deiner Quali waren sogar mehr Zweckheimer als Drums. Deinem ersten Gegner fehlt in Technik und Bezug. Du hast tatsächlich einen bekommen, der noch schlechter war als du. Dachtest du, du holst den Punkt mit lyrischem Skill? Du warst zwar besser, aber trotzdem unterirdischer Müll. Ja, du hast verdient gewonnen. Doch gegen den untalentierten ultra-wacken Bastard hätte selbst ein Green gewonnen. Er hat das Turnier verlassen, Bancharos nicht. Du hast den Hund, obwohl du scheiße warst, mit Abstand gefickt. Und dann gegen den Bora-Spaß doch witzig gemacht. Denn du hast zu dieser Zeit kein gutes Image gehabt. Machst einen auf Clown, aber ich scheiß auf deine Selbstironie. Du bist wie Cassius Clay, nichts wert in dieser Rap-Industrie. Hast paar Lappen weggebettelt, um den Schwamm zu erreichen. Doch gegen einen echten Gegner kannst du nichts reißen. Du standst das erste Mal in dem Finale gegen mich. Doch das Battle hat sogar dein scheiß Privatleben gefickt. Du wurdest zwar nicht angeschossen, aber sei mal ehrlich, Gio, wie oft wurdest du drauf angesprochen? Du glaubst, du kannst deine Karriere retten? Ich hab dich so oft gefickt, man könnte denken, dass wir eine Affäre hätten. Du hast keinen Erfolg, zumindest nicht in diesem Leben. Nicht in diesem Leben. Denn außerhalb vom Battle Rap wird sich niemand deine Mucke geben. Deine Mucke geben. Ich geh weiter meinem Weg, den solche Bastarde und Hurensöhne ebnen. Hurensöhne ebnen. Und ich schwöre dir, ich steche in deine Niere, wenn wir beide uns begegnen. Ich schlachte diesen Bastard Sohn Gio. Ich frag mich, für was du hässt und dich hältst, Bitch. Ich schlachte diesen Bastard Sohn Gio. Ficke dich allein schon aus Respekt vor mir selbst, du Schwanzlöcher. Mir gehört der Thron, du Hurensohn. Du bist ein belangloser Niemand. Mir gehört der Thron, du Hurensohn. Bitches wie dich schlacht ich am Fließband. Du nimmst die Niederlage nicht wie Mann, behauptest alles wäre abgesprochen. Hatest das Turnier, später kommst du wieder angekrochen. JBB 2014 Qualifikation, machst dir Ansagen, du stürzt den gelben Schwamm von seinem Thron. Alter Mann kann uns nicht gleichstellen. Was redest du von mich ficken? Du bist hier wegen dem Preisgeld. Du glaubst ja nicht mal selbst, dass du mich fickst, du Lappen. Du brauchtest einfach nur eine Ausrede, um mitzumachen. Es ging in die erste Runde, da kam dieses Brüder.
Rapper-Battle. Du hast ihn besiegt, aber du solltest dich nicht überschätzen. Du und dein Bruder Kasa, ich finde euch beide scheiße. Kein Wunder, ihr kommt ja aus der gleichen Scheide. Du wolltest, dass er eine lasche Runde macht. Das Battle war gewonnen, bevor es stattgefunden hat. Du hattest Glück, dass du deinen Bruder hier abkriegst. Er ließ dich nur gewinnen, weil du den Hurensohn abmischst. Du hilfst sogar Cassius Clay beim Texten und Mischen, um ihn damit hinterhältig in den Battle zu ficken. Du falsche Schlange, musst erst auf Kollege mit ihm machen, um es danach in den Battle wie Verräter auszuschlachten. Du bist innerlich ein Bastard. Das einzige, was hässlicher als deine Fresse ist, ist dein Charakter. Du stichst jedem Kumpel irgendwann das Messer in Rücken. Ey, nicht Cassius Clay, sondern du bist menschlich ein Krüppel. Und kurz darauf kam das Diverse Battle. Ein Lappen, den selbst OBT-Rapper zerstört hätten. Du nennst mich Lügner, doch manipulierst die Chat-Verläufe. Scheiß auf den Weg nach oben auf jeden deiner Rapper-Freunde. Die Scheiße kannst du hier nicht leugnen, du weißt. Denn Diverse hat die echten Chat-Verläufe gezeigt. Wenn ich dich seh, werd ich dich anspucken. So ein charakterloser Bastard wie du dürfte nicht mal meinen Schwanz lutschen. Du Lügner hast dich ins Finale geschlichen und auf dem Weg dahin auf alle Ideale geschissen. Du Durchschnittsrapper hast die Zeile gegen Laska gebracht, aber selber nur den Sprung vom Wack zu Standard gemacht. Er würde seine Mutter lecken für ein Feature mit mir. Er ist mein größter Fan, doch ich werde ihn nie akzeptieren. Ey, bevor ich diesem Icon ne Hook mach, fick ich meine eigene Mutter. Weil dich jede Line über dein Kind im Battle trifft, lügst du wieder mal und behauptest, dass es dein Neffe ist. Gegen Laska hat's vielleicht gereicht zum Gewinn, aber was für ein Vater leugnet sein eigenes Kind? Was ist Fazit nach 4 Jahren Rap, du mickriger Pisser? Dein größter Erfolg war, dass ich dich gefickt hab. Du verlierst was gegen Opfer, die mich nachahmen. Das Finale war schon knapp. Tja, wie willst du das Original schlagen? In den Biss. Du machst nur billigen Schrott, ich mach Hollywood-Shit. Ich leere das Magazin, baller dir wieder Kalaschnikow-Shots in dein Gollum-Gesicht. Du beißt auf den Bordstein am Straßenrand. Dann trete ich mit meinen gelben Chucks dein kleines Skinhead so tief in den Boden, dass du locker den Ninja Turtles einblasen kannst. Du kennst das nicht anders, Schmarotzen und Chillen ist für dich und deine Familie normal. Mach dir bequem auf der Couch, während ich meine Kohle mach und deine Miete bezahl. Du gammelst von Lappy mit Bier wie ein Penner, rappst dann auf schrottige Beats im Keller. Hast dort sogar besseren WLAN-Empfang als K1, denn du bist ein Hartz-IV-Empfänger. Schande, dass du Lauch Hartz-IV empfängst. Du bist so ein krasser Empfänger. Du bekommst Botschaften von Außerirdischen. Dich reich zu machen wäre für sie gar kein Problem. Doch selbst sie sagen, du Hurensohn sollst arbeiten gehen. Glückwunsch, du holst jetzt ein bisschen Preisgeld im Battle. Doch die Kohle wird mit deiner Regelleistung verrechnet. Und dieses Battle pusht dich nicht, Mann. Bevor ich gegen dich verliere, lutsch ich nen Schwanz. Schwanz Connection enter das Game. Mix mein Schwanz und spritz den Kampfshot in dein hässliches Face. Du Sozialschmarotzer, ich schieß aus dem Laufpatron auf den Hartz-IV-Empfänger, Spaß mit Down-Syndrom. Du Alter! Nenn dich Adolf Gardner, Adolf Gardner, Adolf Gardner. Nenn dich Adolf Gardner, Adolf Gardner, Adolf Gardner. Ich lebe nur, um deinem Image zu schaden. Man sollte dich Skinhead vergasen. Du willst Laska mit seinem äußeren Fronten. Was soll das sein, Conchita Wurst, bis Glorie London? Bring dich in den Sack und ran den Nagel in den Deckel. Doch du bist so hässlich, nicht einmal die Maden wollen dich fressen. Du siehst aus, als hättest du Schläge kassiert. Ich hab dein Bild bei Photoshop geöffnet und es hat sich deinstalliert. Ich kotz, wenn ich dran denke. Du hast kaum Bartwuchs, denn sogar deine Haare haben keinen Bock auf deine Fresse. Glatze wie ein Penis, schiefe, gammlige Zähne. Du bist so ein Krüppel, ich krieg bei deinem Anblick Migräne. Du irritierst mich, dein Gesicht stört beim Betteln. Dafür werde ich dir dein unförmigen Mistkörper brechen. Wie traust du dich mit diesem Aussehen rauszugehen, du Lappen? Ich glaub, nach dem Betteln muss ich mir die Augen lasern lassen. Mir tut die Netzhaut schon weh. Bei deinem Anblick kriegt ja sogar der Augenkrebs von Mr. Krabs Augenkrebs. Ich fick nicht mal die allerletzte gammlige Drecksbitch. Denn sogar dein Schatten
ist hässlich. Du Opfer, du hast bei den Bitches verschissen. Wenn ich so hässlich wär wie du, würd ich mir nicht mal ein Wichsen. Ich will mit dir nicht auf der gleichen Erde chillen, du Opfer. Denn du Missgeburt siehst aus wie so ein Herr der Ringe Monster. Alter, leck mir meinen Sack. Sogar Gollum würde sagen, what the fuck ist Gio hässlich, mein Schatz. Wieder Leonidas, wieder Efi Altes. Wieder box ich diesen Pflegefall auf jeden Fall weg. Und Xerxes hat sie nicht mit Klingen bezwungen. Die 300 haben dich gesehen und sind dann von den Klippen gesprungen. Und das Schlimmste an dem Nazi-Foto war noch dein scheiß Gesicht, denn es sah aus wie Quasimodos Arschloch. Du bist so ein hässlicher Bastard. Du bist ja fast so hässlich wie Laska. Schwamm Connection, enter das Game. Links mein Schwanz und spritz den Kampfschott in dein hässliches Face. Juckt nur so Zerschmarotzer, ich schieß aus dem Laufpatron. Auf den Hartz-IV-Empfänger, Spaß mit Down-Syndrom. Du ein Sohn! Nenn dich Adolf Gartner, Adolf Gartner, Adolf Gartner. Nenn dich Adolf Gartner, Adolf Gartner, Adolf Gartner. Ich lebe nur, um deinem Image zu schaden. Man sollte dich Skinhead vergasen. Der Gangster, der Kilos im Bau tickt. Ich mache Mios mit Rauschgift. Die Nutte fragt, ey, yo, was geht? Ich sag, abhängt. So wie Gio in Auschwitz. Das ist nicht American History X. Denn hier wird der Skinhead zerfetzt. I think you are a little bit rechts. Ausländer waren auf dem Weg, in dein Block reinzukrachen und dir deinen Kopf einzumatschen. Du wärst heute nicht mehr am Leben, hätte ich den Nazi-Part damals noch online gelassen. Du hast jede Ecke gemieden, um nicht auf die Fresse zu kriegen. Hast jedes Mal über die Schulter geguckt und der Shit hat dich fast in den Selbstmord getrieben. Du hast Laska betitelt als dumm, gehst auf deutsche Grammatik, bringst ihn damit um. Rechtsradikal oder rechtsradikalisch, wen juckt das, du antisemitischer Hund? Dir helfen die ganzen Lügen nicht mehr, ich bitte jede Punchline übelst ins Herz. Yo, ich bedanke mich herzlich nochmal, dass wir in deinem Land sein dürfen, du Flair. Man muss nur kurz in deine Textzeilen blicken und man sieht dich überwiegend Laskas Rechtschreibung dissen. Du Vollidiot, ist dir nicht klar, dass du dich selber damit fickst? Du bestärkst es, wenn du sagst, dass du ein Grammar-Nazi bist. Ich zerbombe dich, Hochstapler. Fotze, dein Großvater drückte damals schon den Knopf im Konzentrationslager. Du hast gegen jeden, weil du Promo brauchst, gesnitcht. Doch ich gebe Adolf Gartner jetzt den Holocaust zurück. Die Fotos hat mir ein Fan geschickt. Du sagst, ich lüge, denkst du, diese Scheiße rettet dich? Ich bettel nicht, ich räche mich, ich hätte dich komplett zerfickt. Doch ohne die gefälschten Pics. Wahrscheinlich hast du schizophrener Hurensohn sie mir selbst geschickt. Ich hab vielleicht im Nazi-Part übertrieben, doch war nicht verpflichtet, alles für dich gerade zu biegen. Ich hab es trotzdem gemacht und somit dein Leben verschont. Doch du warst undankbar und das beweist die nächste Aktion. Ich hab es neu hochladen lassen, fast mein Sieg damit gefickt. Und als Dank dafür verhältst du dich im Video wie ne Snitch. Und dann schickst du mir deinen Anwalt, du Wichser. Du bist vielleicht kein Nazi, doch ein noch größerer Bastard als Hitler. Bastard als Hitler. Ey, du hängst fix meine Ex in Arsch. Jetzt mal ehrlich, ich kenn nicht meine Jessica. Jetzt mal ehrlich, jetzt mal ehrlich, jetzt mal ehrlich, ich kenn nicht meine Jessica. Das wäre unschaffbar, mein Leben ohne Star. Ein Leben ohne meine Jessie wäre einfach zu brutal. Ohne meine Jessie, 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 Jessie wäre einfach zu brutal. Ich danke Gott jeden Tag für diesen Engel, meinen Schatz, der mich zu diesem Menschen macht, der mich heute ausmacht. Wie war das nochmal? Du kennst nicht meine Jessica? Du würdest sie heiraten, du Schwuchtel. Pass auf. Diesmal fick ich dich, ich bettel nicht wie letztes Jahr. Wie war das nochmal? Du kennst nicht meine Jessica, du Lügner. Ich will, dass du dich für diese Wetter schämst. Wir trafen uns im Internet auf easyflirt.de. Ich besuch die kleine Schlampe und ich schieb ne Nummer. Sie ertrinkt in Sperma, du ertrinkst in Liebeskummer. Sie hat mir erzählt, du bist kein richtiger Mann. Und sie war damals nur mit dir aus Mitleid zusammen. Du Straßenpenner, sammeltest die Pfandflaschen draußen. Doch du konntest ihr davon nicht mal ne Handtasche kaufen. Du warst sowas von arm. Ihr wart maximal bei Mc's und sie musste es sogar bezahlen. Schick dich, Mann, du bist so peinlich, selbst der Sex war beschissen. Nach den 3 Minuten hat sie es sich selbst machen müssen. Was ne Lachnummer, yo, du hast sie gefickt wie ein Kind. Du warst lange fertig und sie fragte, bist du schon drin? Du halber Mann, du warst so gnadenlos schlecht. Deshalb hat sie deinen Schwanz durch nen Vibrator ersetzt. Denkst du, die Kleine, sie liebt dich? Du hast sie zu
2 Jahre lang gefickt, aber nicht einmal befriedigt. Du bist von ihr besessen, doch sie wird es nie erwidern. Auch nicht nach 100.000 Liebeslieder. Wie kann man so ekelhaft ne Fotze vermissen? Yo, bei dieser Scheiße kriegt man fast schon Bock, sich zu ritzen. G.O. Orgasmus kriegen. Ich schnipp's mit dem Finger, sie macht ihren schlampen Körper nackt und fix sie auf dem Küchentisch, während sie Krabbenburger macht. Währenddessen hängst du Nächte schlaflos allein, das ist so schlimm, du bringst sogar den Terminator zum Wein. Deine Drecksdepressionen, Bitch. Ich hab deine Love-Songs gehört und fast ne Menstruation gekriegt. Du weinst alleine, während ich im Puff deine Frau fick und du unfassbar traurig deine Pulsadern aufschlitzt. Das ist für dich zu viel, man merkt anhand von deinem lyrischen Stil, du bist psychisch labil. Lieber kassiere ich Schläge, bevor ich deine Love-Songs höre, denn ich krieg von deiner Deepness Migräne. Ich würd mich fast schon lieber in den Arsch ficken lassen, denn die Lieder sind so pussy, dass mir Schamlippen wachsen. Du wirst so lange und so hart vom Schwamm gefickt, bis du Emo-Schwuchtel dich in deiner Badewanne ritt. Ich muss nichts beweisen, bin schon seit einem Jahr der Battle King und ich will nicht gewinnen. Ich will, dass du Schlaftabletten nimmst. G.O. Yo, jetzt ist der Boss in dem Haus. Eine Flasche kostet Taui, doch wird trotzdem gekauft. Roll das Plankton Weed, geh in die Menge, zieh an den Blunt. Und die Leute denken, die Nebelmaschine geht an. Zieh das Krabben Coke von dem Turntable. Ich lasse schneiden im Club, zeig mir, wie du twerkst, Baby. Sowas wirst du nicht mal in deinen Träumen sehen. Die Hody mit mir fickt es mindestens ne 9 bis 10. Yo, während der DJ meine Mucke spielt, wird das Krabben Coke und Plankton Weed im Club gedealt. Ich trink auf mein Team, du wirst im Battle zerfetzt. Denn Patrick Bang tanzt sogar besser Ballett, als du rappst. Mein Schwanz tut schon weh vom ganzen Frauenficken. Währenddessen gehst du Hunde so nach Hause wichsen. Ich chill im VIP und fick ne Olle. Doch Gio kommt nicht in den Club rein, Gesichtskontrolle. Ich mach im Club mit Kokain, Pack ist umsonst. Du weinst, weil ich gerade dein Hartz IV weggeschnupft hab. Und kommt der Kellner mit der Rechnung, Partner, dann verschwindest du im Klo, so wie Alan Harper. Abadulla, Abadulla, Vika, fuck, fuck, fuck. Köpfe, Flasche, Nummer, Bitches mit dem Cap, Shut, Nacht. Du willst auch so gerne feiern, es ist Samstag, Nacht. Doch wir geben auf dich, Hunde, so kein Motherfuck. Gio kommt nicht in die Disco rein. Fuck, fuck, fuck. Gio kriegt von allem Weibern Körbe. Jetzt ist der Penner im Haus, klettert durch Toilette im Fenster und bleibt steckend in der Lauch. Du schlägst dich ein, während wir Coca bestellen. Und dann klaust du armer Schlucker noch der Klofrau das Geld. Du kannst dir hier etwas zu trinken nicht mal leisten. Zäh, denn dir wird schwindlig bei den Preisen. Du Opfer bist pleite, das Leitungswasser ist umsonst. Doch du kannst es dir trotzdem nicht leisten. Ja, der Pimmel vom Schwamm wird gelutscht. Und du wirst von Bitches behandelt wie Luft. Gio, ich zieh bei einer Milf von der Brust Koks. Die einzige Bitch, die mit dir chillt, ist bewusstlos. Wack es nicht auf meine Air Max zu treten. Meine Schnürsenkel sind doppelt so viel wert wie dein Leben. Hasseln und Drogen ticken. Ich bin zwar ein Schwamm.
Namen, doch werde mit dir Lappen den Boden wischen. Ich mach im Club mit Kokain-Packets umsatz. Du weinst, weil ich gerade dein Hartz IV weggeschnupft hab. Und kommt der Kellner mit der Rechnung, Partner, dann verschwindest du im Flow, so wie Alan Harper. Abadulla, Abadulla, Vika, fuck, fuck, fuck. Köpfe, Flasche, Nummer, Bitches mit dem Cap, Shad, Nacht. Du willst auch so gerne feiern, es ist Samstag, Nacht. Doch wir geben auf dich und es ist so kein Motherfuck. Gio, komm nicht in die Disco rein. Fuck, fuck, fuck. Gio kriegt von allem Weibern Körbe. Fuck, fuck, fuck. Sieh ne Nase, Krabbeln, Kokain aus Toilette. Und Gio kriegt von mir im VIP auf die Fresse. Du billige Bushido-Kopie. Erst die Hinrunde gegen den fetten, hässlichen Lasker und dann sehe ich auch noch so ne Scheiße auf deinem Kanal. Leben auf dem Klo des Kenneth Glöckler, du unlustiger Pisser, pass mal auf. Es wird langsam Zeit, jetzt Adolf Gartner zu vernichten. Hiernach wirst du nie wieder Runden mastern oder mischen. Früher war es Beatbox bei den Jams oder VBT. Heute wirst du Wackes auf versterben hier im JBB. Dass du weiter bist, war nicht unser Wille, ehrlich. Wollt ihr, dass ich immer wieder seine Mutter ficke, jährlich? Setz dich in das Interview und willst damit den Schwamm treffen. Doch du würdest eigentlich so gerne meinen Chuck stecken. Du bist vogelfrei, weil du den Ehrenkodex brichst. Du bist nicht interessant fürs JBB ohne mich. Ich bin angeblich involviert und Julian ist mein Partner, schäm dich. Julians Blog war sowas wie dein Vater. Du hast dann mein Hype, du wirst gehört und auch geklickt. Ein paar Shirts dadurch vertickt. Plötzlich höre ich, dass du snitch. Du hast vergessen, wo du herkommst. Der Shit hat dich gepusht, Mann. Aber kein Problem, ich ficke deine Mutter, Adolf. Ich erzähl's dir nochmal, warte kurz. Ich fang an nach der Trennung deiner Nabelschnur. Du warst eine Arschgeburt. Für dich ist das JBB sowas wie eine Chance gewesen. Es hätte vielleicht geklappt, hätte es nicht Sponge gegeben. Mit deiner Glatze und der peinlichen Cappy dachtest du im Ernst, du bist der österreichische Nelly. Überheblicher Adolf wollte unbedingt paar Bars kicken, plünderte sein Hartz IV und gründete dann gar nichts. Du hast teilgenommen, aber du hast nicht mal einen Scheiß gewonnen. Die Hau hat dich reinbekommen, die Master hat man einen ganzen Song. Der Typ war dein Mentor, als Dank dafür verstellst du bei seinen Hooks den Kompressor. Dann lässt du ihn im Stich, du heuchelnder Holzkopf. Jeder wusste Nummer 1 in Sachen Deutschrap war SpongeBob. Du Bastard, unterschreibst den Wisch. Doch anstatt dich mal zu freuen, ging's dir damals schon nur drum, dass du das Preisgeld kriegst. Du hattest ein paar echte Gegner, doch lieber schriebst du dumme Schwuchtel deine depressiven Lieder, die du auch noch übertrieben peinlich und schwul betonst. Gio ist ein Hurensohn, könnt ihr Steiger fragen. Julian nahm dich mit ins Battle-Turnier und machte allen klar, dass dein Rap existiert. Vorher war es anders, niemand in der Szene kannte dich, aber Papa Julians Blog regelt das mit Klicks. Und heute hast du die Dreistigkeit zu lästern, doch er warf deine Gegner aus dem Battle raus, weil sie viel zu schlecht waren. Cocaine für dein Vater, Champagne für den Casa. Jetzt hat er, was er wollte, der famegeile Gartner. Jetzt kannst du deinen nicht vorhandenen Job schmeißen und du wolltest unbedingt Adolf Blog heißen. Du legtest dich in Sachen Julian jetzt ins Zeug und du dachtest, er wäre tatsächlich dein Freund? Vollidiot. Du versuchst es Julian beizubringen. Scheiß auf SpongeBob, lass mich im King-Finale gewinnen. Aber er hat dich nur angespuckt in deine Drecksvisage. Weißt du, wie man so etwas nennt? Adolf, Fanverarsche. Yeah, Adolf, das war dein Leben, dein ganzes Leben. Weißt du noch damals? Beatbox-Jams, VBT, JBB und wie sie alle hießen auf deinem Weg ins King-Finale, du altes Snitch. Ja, Mann. Und ich hab so viel gar nicht erwähnt, Alter. Was ist mit den ganzen Anwaltsbriefen, die ich damals bekommen habe, obwohl ich deinen Arsch gerettet habe? Damit macht man sich nicht cool, Alter. Kasa hat das auch gesagt. Aber weißt du was? Kasa nehme ich gar nicht ernst. Das ist genauso ein Bastard wie du. Verstehst du, was ich meine? Nur eure Väter sind unterschiedlich. Im Herzen seid ihr genau derselbe Hurensohn. Aber scheiß drauf, Mann. Das war die Geschichte. Und jetzt kommt das Finale, Dicker. Yeah! Adolf, weil es das King-Finale ist, wird heute ein Todestag. Ich exekutiere Adolf Gartner für den Hochverrat. Brauchst nicht immer, das hier ist die Wahrheit zu sagen. Denn du Hochstapler kannst selber nicht die Wahrheit ertragen. Erinner dich zurück, Splash 2008. Er hat auf dem Scheißhaus gekackt und nicht abgespült. Das ist nicht irgend so ein Reim, den ich hab. Er hat wirklich auf dem Scheißhaus gekackt und nicht abgespült. Du bist so intrigant, ich werd dich stechen lassen. So wie meinen Text von meiner Runde auf meinem Riesenschwanz. Ich hab so viel Fragen an meinen Drecksgegner. Wenn du mein Schwanz wärst, wär ich dann ein Rechtsträger. Alle Gartner sind gleich, ob Adolf oder Kasa. Nach diesem Track rennst du wieder zum Anwalt, du Versager. Ne Info am Rande, nur dass ihr Bescheid wisst, dass jeder, der den Bastard Daumen hoch gibt, mein Feind ist. Ich hab jetzt alles mal Revue passieren lassen. Im Endeffekt bleibt mir nur übrig, dich zu schlachten. Es ist nicht rückgängig zu machen. Arschloch, rest in peace.
Hitlersohn Adolf. Ich mach das hier nicht mal für mich, bei mir läuft du Spast. Ich mach das nur, damit du's hier nach nicht mehr leugnen kannst. Für jeden, der dich jemals unterstützt hatte, damit du heute wahrgenommen wirst, du Mistratte. Für Julians Blog, ohne den du keine Fans hättest. Für Diho, er schrieb deine zwei Keime in Rap Battles. Für Cassius Clay, er hat sich von dir mischen lassen. Für Kaza, er hat dich gewinnen lassen. Für Divas und Glaska, deine wacken Gegner. Yo, du bist und bleibst nur ein Verräter. Für deinen Sohn, dem ich später mal erzählen kann. Sein Vater war ein Hurensohn. Hier kommt dein Finale, du Snitch. Millionen gucken zu, wie dich der Pate zerfickt. Zeig dein wahres Gesicht. Yo, halt die Fresse, wenn die Legende spricht. Das ist nicht einfach nur Rap, ich beende dich. Du Bastardsohn, ich hab erst richtig gewonnen, wenn du nach dem Battle auf der Straße Stiche bekommst. Nach dem Track existierst du nicht. Das hier ist für mich kein Battle-Turnier, du Snitch, ich exekutiere dich. Was nimmst du dir raus, über die Wahrheit zu sprechen? Dafür werde ich dein jämmerliches Dasein beenden. Du bringst Lügen in den Tracks und guck mal an, mit was für einer Überzeugung du sie rüberbringst und raps. Du sagst in deiner Quali, du willst SpongeBob vernichten. Du weißt selber, du hast keine Chance, mich zu ficken. Nutze, du willst für das Preisgeld nach oben. Und du hast allein schon dadurch, dass du wieder teilnimmst, gelogen. Du kannst nicht gewinnen, ohne im Battle zu lügen. Wieso behauptest du, du hättest Laskas Texte geschrieben? Du hast den Bitch-Move erfunden. Denn ausschließlich mit Rap-Skill generierst du keine Klicks auf die Runden. Du kritisierst mich, obwohl du nie besser warst, du Blender. Laska schuldet Leuten Geld und muss seinen Rappernamen ändern. Wie absurd ist das denn? Ich zerleg dich, Betrüger. Du bist nicht nur dreist, du bist auch noch ein dämlicher Lügner. Du bist ein peinlicher Typ. Jessica zu leugnen ist ein weiterer Beweis, dass du lügst. Hast den Song gelöscht und der ist so überkrass abgestritten. Aber jede deiner Lügen wird dich Bastard vernichten. Du hast jeden hinterhältig angelogen. Sogar Cassius hast du deine Hilfe ständig angeboten. Gab's ihm Reimer, hast ihn gegen Winnen supportet, ihm in sein Gesicht gelacht und dann von hinten ermordet. Gewissenlos am Lügen, sagst er hat bei Mediakraft nur um so ein Battle zu gewinnen unterschrieben. Du willst das dir alle glauben, dann beweis es uns, du Blenderratte. Zeig uns deine Videos der Extraklasse. Um dort die Schwuchteln alle wegzubetteln, muss man nicht mit Mediakraft unter einer Decke stecken. Es ergibt keinen Sinn, als ob so ein Netzwerk ein Turnier manipuliert, damit ein Cassius Clay gewinnt. Du hast die Lügen so blamabel verpackt. Alles inszeniert, doch er hat's nicht mal ins Finale geschafft. Hast dich selbst in diese Lage gebracht. Du hast so oft gelogen, aber dich nicht einmal gerade gemacht. Du machst alles für den Sieg, du machst alles für Geld. Du gehst sogar so weit, dass du die Unterhaltungen fälschst. Du gehörst geopfert. Du wolltest ihn bloßstellen mit Fake-Verläufen, obwohl die Best dir Props gab. Und wieder einmal hast du Blender gelogen. Ehrenloser Bastard, hast ihm sogar Geld abgezogen. Dass du ihm eine Hook versprichst, zeigt nur, dass du ein Bastard bist. Du ziehst ihn ab und gibst dann auch noch anderen mit. Bevor du Divas ne Hook machst, ziehst du ihm lieber nen Fuchs ab. Ich hab so ehrlichen tiefen Hass. Du bist genauso ein falscher 50er wie der, den dir Divas überwiesen hat. Du sagst zu ihm, er ist wie diverse andere, weil du ihn abgezogen hast wie diverse andere. Es ist nicht überprüfbar, doch wenn das stimmt, bist du ein Hurensohn. Und wenn nicht, bist du ein Lügner. Du machst immer einen auf freundlich und nett. Doch wenn du profitieren kannst, gibt's keine Freunde in Rap. Wenn man dir vertraut, dann kriegt man von dir Messerstiche ab. Du standst mit jedem deiner Gegner länger in Kontakt. Du bist eine Fotze tief in deinem Herz. Wenn man betrachtet, wie du gewinnst, sind deine Siege nichts wert. Und weil die Fakten nicht treffen, hast du jeden deiner Gegner wie eine Ratte gebettelt. Komm mir nicht mit Winning-Zeltern und dem Zeitungsartikel. Das ist Entertainment, war McMahon allein an dem Titel. An dem Inhalt, an den digitalen Style und den Texten. Yo, die Darstellung war nicht mal ansatzweise authentisch. Ich hab mich sogar angestrengt, es witzig zu rappen. Das war alles noch im Rahmen von einem Internet-Battle. Das hier kannst du nicht als Lüge verkaufen. Denn du rappst deine Lügen so, dass Leute sie in Wirklichkeit glauben. Der Winning-Shit war offensichtlich. Doch du peilst das nicht, weil du von deinen ganzen Lügen Kopf gefickt bist. Dreh das alles um, du Fotze, konter das mal. Doch wenn du sagst, ich würde lügen, ist das Doppelmoral. Du kleine Schlampe, transportierst die Lügengeschichten alle ekelhaft, um deinen Gegenüber zu ficken. Hiernach liegst du in dem Blutbad am Boden. Ich hab entertained und übertrieben, aber du hast gelogen. Auch wenn du nicht willst, wird alles gerade gerückt. Steh zu deinen Lügen, Fotze, zeig dein wahres Gesicht. Nicht mal das kannst du, denn Leute wie du geben kein Fick. Doch ich kann dir versprechen, alles kommt im Leben zurück. Man sagt, dass Karma ne Hure ist. Du bist so ein krasser Lügner, ich glaub dir nicht mal, dass Kaza dein Bruder ist.
Vater ist. Du weißt, dass der Part deine Zukunft fickt. Sieh dich an, du hast hier jeden verraten für YouTube-Klicks. Und ich will nicht nur den Scheiß gewinnen, ich will meinen Gegner wie eine kleine Bitch zum Weinen bringen. Du wirst als Rapper kein Business machen, denn du bist so dreckig und intrigant wie Sex in the City Schlamm. Bitch, halt Distanz, du wirst auch dieses Mal vernichtet vom Schwamm. Also nimm's wie ein Mann. Und weißt du, was erbärmlich ist? Wenn es dich selbst einmal trifft, dann beschwerst du dich. Ich hab mich noch nie so vor einem Gegner geekelt, du erbärmlicher Unmann. Ich hab dir noch einen Gast mitgebracht. Erinnerst du dich an diese Nacht? Du weißt genau, was jetzt kommt. Du weißt genau, wen ich meine. Und es ändert nichts, auch wenn du wieder sagst, du kennst sie nicht. Ich kannte ihn von den ganzen Battles und er hatte einen Auftritt bei uns. Das war im März 2013 auf der VBT-Tour in Berlin. Er hat mich in den Backstage-Bereich eingeladen und wir haben ein bisschen was getrunken. Mir bleibt keine Wahl, außer den Typen zu hassen. Er hat sie abgefüllt, um sie gefügig zu machen. Du brauchst das nicht bestreiten, denn es hilft dir nicht, dich rauszureden. Jeder weiß, du Bastard, bist da wirklich aufgetreten. Welche wie du bilden sich was ein auf ihrem Rap-Fame. Wieso trinkst du Alk mit Minderjährigen im Backstage? Man merkt es dir nicht an, doch du Furze hast Angst. Denn du wusstest ganz genau, dass hier kommt irgendwann. Er hat irgendwas durch die Nase gezogen und wollte, dass ich auch was nehme, aber ich hab mich nicht getraut. Wer ist jetzt hin? Er hat mich auch die ganze Zeit am Bein angefasst und ist immer näher an mich rangerutscht. Er war voll aufdringend und ich hab gesagt, dass er das lassen soll. Du bist so eklig und hässlich. Und das ist wohl der Grund dafür, dass du die kleinen Mädchen belästigst. Du hast dir das Zeug durch die Nase gezogen und obendrein hast du es ihr dann auch angeboten. Du bist ein widerlicher Mensch. Du wolltest, dass sie auch was davon zieht und hast dich hier noch aufgedrängt. Du hast kein Nein akzeptiert. Sie sagte unmissverständlich, lass es, doch du hast es weiter probiert. Du konntest es nicht lassen, dich so eklig ranzumachen. Was fällt dir ein kleines Mädchen anzufassen? Sie hat dir doch gesagt, dass sie erst 14 ist, du Scheißverbrecher. Wie kannst du das tun? Du hast doch selber eine kleine Schwester. Diese ganze Sache hat mich so entsetzt, ehrlich. Ich frag mich, wie du vor dir selbst etwas rechtfertigst. Es macht mich krank, allein schon drüber zu reden. Hiernach wirst du nie wieder eine Bühne betreten. Irgendwann hat er mir eine Mische geholt und danach ist alles weg. Ich bin morgens in irgendeiner WG aufgewacht und hab geblutet. Ich dachte erst, ich habe eine Tage bekommen. Aber solche Schmerzen hatte ich vorher noch nie. Ich hatte mit Gio mein erstes Mal. Du erbärmlicher Unmann! Wie kannst du damit leben, dieses Mädchen so pervers zu entjungfern? Wie kannst du damit leben, sie so zu beschmutzen? Du hattest nicht mal genug Angst, statt ein Kondom zu benutzen. Sie war bewusstlos, hatte nicht mal eine Chance, sich zu wehren. Geiler Abend schreibst du noch am 25. März. Du kriegst mir die Aktion ein paar Jahre. Sei froh, dass wir in Deutschland sind, in manchen Ländern gibt's dafür die Todesstrafe. Für diese Tat mach ich dich kalt und gelogen. Du machst skrupellos Gebrauch von Vergewaltigungsdrogen. Du bist von deinen Depressionen so kopfgefickt, dass du einer Minderjährigen K.O.-Tropfen gibst. Sei dir sicher, dass es dafür noch Vergeltung gibt. Und macht es nicht der Staat, dann passiert durch Selbstjustiz. Und sogar wenn dich nicht dein Karma erledigt, dann warte ab, bis du ihrem Vater begegnest. Ich will, dass du ehrenloser Wichser stirbst. Doch den Schmerz, den ihre Eltern fühlen, wünsch ich nicht mal dir. Und es ist mir egal, wer wen im Battle zerfickt. Hauptsache Marie gewinnt den Prozess gegen dich. Du gestörter Pädophiler, du kannst bald nicht mal kacken. Denn du weißt, was sie im Knast mit Vergewaltigern machen. Kranker Bastard, fragst du dich denn nicht, wie sich die Eltern fühlen? Im Gefängnis wird dein Arschloch die Vergeltung spüren. Du wirst auf Knien lutschen. Und du kannst nicht, nur weil du hässlich bist, nie wieder in den Spiegel gucken. Du kannst das hier nicht verdrehen und lügen. Denn wem glaubt man mehr, einem kleinen Mädchen, das sich dafür schlägt? Oder eine Pädophilin. Jetzt ist Schluss mit Internetkarriere. Dafür kriegen sogar deine Kindeskinder Schläge. Und es ist erst ein Sieg für mich, wenn du hier noch nicht mehr Teil deiner Familie bist. Deine Kinder werden es nie gut haben. Denn was soll man von dir erben außer Rufschaden? Ich will, dass du stirbst, doch du verdienst nicht mal Schläge. Denn die größte Bestrafung ist als G.O. zu leben. Bist ein Lügner schon seit Tag 1. Du hast sie vergewaltigt, sag wenigstens einmal die Wahrheit. Sag deinen Freundinnen und Verwandten noch, dass du sie liebst. Denn hiernach bleibt dir nur noch eine Wahl. Suizid. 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 Du fetter Hurensohn.